Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute wollen wir bei dem BMW, wo wir die Ansaugbrücke gemacht haben, wo wir die Ansaugkanäle gestrahlt haben, bei dem wollen wir einmal einen Ölwechsel durchführen. Was ist das für ein BMW? BMW 420d, Baujahr 2014, 135 kW, der 2 Liter Dieselmotor ist das, der Vierzylinder. Und ja, bei dem wollen wir einmal einen Ölwechsel durchführen mit Originalöl. Wichtig, ihr könnt unten in der Videobeschreibung ist ein Ölwegweiser, da könnt ihr eure Schlüsselnummer eintippen. Da wird euch angezeigt, was für eine Ölmenge ihr benötigt, welche Freigabe vom Öl ihr benötigt. Warum benötigt ihr das? Weil 5,430 ist nicht gleich 5,430. 5,430 ist die Viskosität, aber ob euer Motor die richtige Freigabe hat, könnt ihr dadurch sehen, welches Öl euch empfohlen wird. Wichtig, nicht nur das Öl benötigt ihr, sondern auch den passenden Ölfilter. Kauflink unten in der Videobeschreibung. Ja, und wie man so einen Ölwechsel durchführen kann, würde ich euch gerne zeigen. Und wichtig ist es bei jedem Ölwechsel, dass ihr den Motor betriebswarm habt, ein bisschen warm fahren das Ganze, damit das nicht im kalten Zustand passiert. Ja, und wie das Ganze gewechselt werden kann, würde ich euch gerne zeigen und ich würde sagen, los geht's. Ja Leute, ganz kurze Einblendung und zwar dieses Video wird gesponsert von XXL Automotive. Das ist ein Werkzeug-Online-Shop, hat auch zwei eigene Hausmarken, vielleicht habt ihr die ein oder andere schon mal gesehen, Reptool und Stahlmax. Ja, wir arbeiten schon des Längerem zusammen und ja, von meiner Seite aus ist das Werkzeug wirklich zu empfehlen. Und ja, machen wir uns nichts vor, wenn man vernünftiges Werkzeug hat, dann tauschen sich die Ersatzteile schon fast von alleine aus. Jeder kennt es, das geile Gefühl, wenn das Werkzeug passt, vernünftig ist und man seine Arbeit vernünftig machen kann. Und bis jetzt konnten mich die Marken immer überzeugen. Die Werkzeuge waren immer passgenau, Spezialwerkzeug besonders. Bei manchen ist halt das Problem, also jetzt nicht von der Marke, aber andere Hersteller haben manchmal das Problem bei Steuerkette, dass die Blockierwerkzeuge nicht sehr gut passen. Hier habe ich aber immer gute Erfahrungen gemacht. Das Gute ist auch, ihr müsst sie auch nicht kaufen. Ihr habt die Möglichkeit, das Ganze euch auszuleihen. Deswegen, unten ist das Ganze einmal verlinkt. Und mit dem Rabattcode VITYAWOLF kriegt ihr nochmal 5%. Das ist jetzt ein dauerhafter Rabattcode. Damals waren 10%, aber das war ein Neukundenrabatt. Jetzt könnt ihr mehrere Produkte oder öfters den Rabattcode anwenden. Deswegen, ja, unten ist das Ganze verlinkt. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Und ja, ansonsten weiter mit dem Video. Wir machen die Motorhaube auf. Wir machen den Deckel hier ab. Wir machen Folgendes. Die zwei Leitungen einmal zur Seite und hier kommen wir dann mit einer 27er Nuss dran. Wichtig ist es, bevor wir die Ölablassschraube unten abschrauben, den Ölfilter rausholen. Warum? Öl befindet sich im Ölfiltergehäuse, damit das Ganze runterlaufen kann und nicht umgekehrt, weil wenn ihr unten Öl ablasst, bevor ihr den Ölfilter rausschraubt, kann es passieren, dass restliches Öl nachher noch runterläuft. So, das Ganze machen wir hier einmal auf und können dann einmal von unten Öl ablassen. Mit dem Schraubenzieher das Ganze hier einmal aufdrehen. Und mit einer 17er Nuss schrauben wir das Ganze einmal ab.
Unsere neue Kupferdichtung natürlich ist im Ölfilter mit dabei und ziehen das Ganze mit 35 Newtonmeter fest. Und können das Ganze wieder verschließen. Ja, neuen Dichtring, den alten Ölfilter einfach abziehen, Dichtung neu rein. Wichtig darauf zu achten bei der Dichtung, dass sie bei euch in der richtigen Nut sitzt. Hauchdünn mit Öl beschmieren das Ganze. Und dann können wir das Ganze einsetzen. Und dann ziehen wir das Ganze mit 25 Newtonmeter fest und können Öl drauf machen. Also im Video sieht man jetzt, wie ich nur 2 Liter reingemacht habe, der bekommt aber natürlich mehr. Wie gesagt, Ölwegweiser unten in der Videobeschreibung, da könnt ihr euch das Ganze dann angucken, wie viel euer Motor bekommt. Wenn der Ölstand passt, dann einmal laufen lassen das Ganze. Ja, warum müssen wir es laufen lassen? Damit das Öl einmal zirkuliert und in den Ölfilter reinkommt und wir dann den Ölstand nochmal kontrollieren können. So zwischen Minimum und Maximum, ein Tick über der Mitte sollte der Ölstand sein. Ja Leute, und so kann das Ganze aussehen, wenn man einen Ölwechsel bei dem 2 Liter Diesel durchführen möchte. Ja, wir werden hier noch Getriebeöl wechseln, da folgt noch ein separates Video zu. Wichtig, Ölzettel dran, Serviceheft hat er nicht. Er hat dieses digitale Serviceheft, da werden wir vielleicht mal ein separates Video zu machen. Aber die Serviceanzeige könnt ihr zurücksetzen, da werden wir auch ein separates Video zu machen. Und ja, ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Ich glaube nicht. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Und wenn ihr Werkzeug benötigt, wie zum Beispiel den Drehmomentschlüssel von XXL Automotive, unten verlinkt das Ganze. Mit dem Rabattcode VITJAWOLF kriegt ihr nochmal 5% auf die Werkzeuge. Und ansonsten würde ich sagen, lasst einen Daumen da, lasst ein kostenloses Abo da. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.